Добрый день, друзья! Немецкий разговорный по адаптации метода Мишеля Томаса с Ириной Цирульниковой. Урок 15. Погода по-немецки das Wetter. Тепло, warm. Холодно, kalt. Прохладно, kühl. Жарко, es ist heiß. Это уже готовое предложение. Оборот es ist не переводим на русский язык. Es ist heiß. Идет дождь. Es regnet. Идет снег. Es schneit. Какая сегодня погода в Берлине? Wie ist das Wetter heute in Berlin? Wie ist das Wetter heute in Berlin? Прохладно и идет дождь здесь. Es ist kühl und es regnet hier. Es ist kühl und es regnet hier. Зимой по-немецки im Winter. Летом im Sommer. Погода зимой холодная и часто идет снег. Переводим на немецкий. Das Wetter ist im Winter kalt und es schneit oft. Das Wetter ist im Winter kalt und es schneit oft. Летом здесь очень жарко. Im Sommer ist es hier sehr heiß. Im Sommer ist es hier sehr heiß. Температура воздуха, die Lufttemperatur. 10 градусов выше нуля, 10 Grad über Null. 10 градусов ниже нуля, 10 Grad unter Null. Давайте переведем предложение на немецкий. Какая сегодня температура воздуха в Кёльне? Wie ist heute die Lufttemperatur in Köln? Wie ist heute die Lufttemperatur in Köln? В Кёльне сегодня 15 градусов выше нуля. Es sind heute 15 Grad über Null in Köln. Es sind heute 15 Grad über Null in Köln. Такая же хорошая, как, so gut wie. Лучше, чем, besser als. Плохой, schlecht, хуже, schlechter. Сегодня погода в Мюнхене такая же плохая, как вчера? Ist das Wetter heute in München so schlecht wie gestern? Ist das Wetter heute in München so schlecht wie gestern? Нет, сегодня погода здесь лучше, чем вчера. Nein, heute ist das Wetter hier besser als gestern. Nein, heute ist das Wetter hier besser als gestern. Светит солнце, по-немецки die Sonne scheint. Небо голубое, der Himmel ist blau. Пасмурно, bewölkt. Небо серое, der Himmel ist grau. Небо в Дрездене сейчас голубое, тепло и светит солнце. Der Himmel in Dresden ist jetzt blau. Es ist warm und die Sonne scheint. Der Himmel in Dresden ist jetzt blau. Es ist warm und die Sonne scheint. У нас по-немецки bei uns. Сегодня небо серое и пасмурно у нас. Heute ist der Himmel grau und es ist bewölkt bei uns. Heute ist der Himmel grau und es ist bewölkt bei uns.
Одежда по-немецки die Kleidung. Платье das Kleid. Брюки die Hose. Рубашка das Hemd. Куртка die Jacke. Блузка die Bluse. Юбка der Rock. Джинсы die Jeans. Стоить по-немецки kosten. Носить tragen. Одеть anziehen. Купить kaufen. Сколько стоит это платье, эта юбка и эти брюки? Wie viel kosten dieses Kleid, dieser Rock und diese Hose? Wie viel kosten dieses Kleid, dieser Rock und diese Hose? Или-или, парный союз по-немецки, entweder oder. Что ты оденешь сегодня? Was ziehst du heute an? Was ziehst du heute an? Я одену или юбку, или брюки. Ich ziehe entweder den Rock oder die Hose an. Ich ziehe entweder den Rock oder die Hose an. Какая по-немецки welche? Какую одежду ты любишь носить? Welche Kleidung trägst du gern? Welche Kleidung trägst du gern? Я люблю носить рубашки и джинсы. Ich trage gern Hemden und Jeans. Ich trage gern Hemden und Jeans. Большой, groß, больше, größer. Длинный, lang. Длиннее, länger. Короткий, kurz. Короче, kürzer. Красивый, schön. Красивее, schöner. Маленький, klein. Меньше, kleiner. Дорогой, teuer. Дороже, teurer. Дешевый, billig. Дешевле, billiger. Давайте выучим названия цветов в немецком языке. Красный по-немецки rot. Синий blau. Черный schwarz. Зеленый grün. Белый weiß. Желтый гель. Коричневый braun. Мне больше нравится. Mir gefällt besser. Белое платье длиннее, чем красное. Das weiße Kleid ist länger als das rote. Das weiße Kleid ist länger als das rote. Оно красивее и мне больше нравится. Es ist schöner und gefällt mir besser. Es ist schöner und gefällt mir besser. Какие брюки дороже? Welche Hose ist teurer? Welche Hose ist teurer? Синие брюки дороже, а коричневые дешевле. Die blaue Hose ist teurer und die braune ist billiger. Die blaue Hose ist teurer und die braune ist billiger. Нравится вам эта зеленая куртка? Gefällt Ihnen diese grüne Jacke? Gefällt Ihnen diese grüne Jacke? Эта куртка меньше и короче. Diese Jacke ist kleiner und kürzer. Diese Jacke ist kleiner und kürzer. Подходить по-немецки passen.
Она мне не подходит. Sie passt mir nicht. Sie passt mir nicht. Мы заканчиваем 15-й урок. Впереди нас ждет последний 16-й. Я желаю вам всего доброго и до следующего урока.